damit einen wunderschönen guten Morgen euch. Es ist so wunderschön wieder heute. Also, nachdem gestern die Kamera die Speicherkarte den Geist aufgegeben hat, meine Haare, hat dann sogar noch hier die Kleine ihren Geist aufgegeben vom Speicherkarte, aber erst ganz zum Schluss. Ja, und jetzt kopiere ich das alles mal einfach auf meinem PC, dann habe ich wieder Speicherkarte leer. Ja, und mal gucken, was wir dann heute so machen. So gegen 3 ist geplant, zum See zu fahren, aber nicht zum Schwimmen, der ist viel zu kalt. Aber einfach ein bisschen da wandern gehen oder so, und den Rest weiß ich noch nicht. Also, bis später. So, wir fahren jetzt schwimmen, zumindest vielleicht. Und wir wollen die anderen, die heute Morgen wandern gegangen sind, vom Berg abholen und dann eigentlich noch zum See gehen. Aber die Idee war, dass wir dann einfach mit denen schwimmen gehen, aber wir wissen halt nicht, ob die wollen. Und eigentlich haben wir abgemacht, dass sie anrufen, aber sie rufen nicht an. Ist jetzt alles zu kompliziert. Wir fahren jetzt erstmal ins Dorf und ich kann meinen Laptop aufladen. Also, los geht's. Gerade im Freibad. Ich habe hier nur die Actioncam mit, aber wir können hier, ich darf hier gar nicht filmen und wir gehen jetzt auch schon wieder, deswegen, ja, ich durfte halt leider nichts filmen für euch unter Wasser. Trotzdem, ich rede jetzt auch wahrscheinlich, der Ton ist wahrscheinlich nicht so gut wie in der normalen Kamera, aber wir fahren jetzt wieder zurück. Tschüss. So, wir sind mittlerweile schon zurück und heute koche ich mit und Pizza in diesem Gasofen. Sieht gar nicht mal so übel aus. Moin Leute, es ist schon richtig dunkel. Ich sehe noch nicht mal, wo ich gerade hingehe. Denn ich will ein Feuer machen. Dafür brauche ich jetzt Licht. Und deswegen sage ich jetzt schon mal gute Nacht, bis morgen. Jetzt seht ihr noch ein bisschen Feuer und bevor ich stolper hier. Ich muss hier leise sein, alle schlafen schon. Wir sind gerade vom Feuer zurückgekommen und ich gehe jetzt ins Bett.